Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein Rezept für eine leckere Hähnchen-Gyros-Pfanne mit Reis und Gemüse. Dafür als erstes 500 Gramm Hähnchenbrust in Streifen bzw. mundgerechte Stücke schneiden. Das Hähnchenfleisch in eine große Rührschüssel geben. Und dann habe ich hier noch eine große Zwiebel. Abziehen und in Streifen schneiden. Außerdem 2 bis 3 Knoblauchzehen, ebenfalls abziehen, dann fein hacken, Zwiebeln und Knoblauch zum Fleisch geben und zum Schluss noch 2 Paprikaschoten, eine gelbe und eine rote, sowie eine kleine Zucchini in mundgerechte Stücke schneiden und ebenfalls in die Rührschüssel geben. Wenn das erledigt ist, kommen noch die Gewürze dazu, 3 Teelöffel Oregano, je 1 Teelöffel Thymian und Rosmarin, süßes sowie scharfes Paprikapulver, gemahlener Koriander und Kumin. Dann noch eine gute Prise Salz sowie frisch gemahlener Pfeffer und zum Schluss einen ordentlichen Schuss Olivenöl dazugeben. Jetzt alles mit einem Löffel verrühren, bis sich alle Zutaten und Gewürze gleichmäßig verteilt haben, und dann sind wir damit auch schon fertig. Anschließend eine große Pfanne ohne Öl oder Fett erhitzen, das vorbereitete Fleisch hineingeben, am besten nach und nach bzw. in 2 Schüben, bei mittlerer bis hoher Hitze für 6 bis 7 Minuten anbraten und dabei gelegentlich immer mal wieder umrühren. Das angebratene Fleisch danach aus der Pfanne heben, kurz zur Seite stellen, die Pfanne zurück auf den Herd geben, 500 Gramm gekochten Reis in die Pfanne geben, außerdem 250 Milliliter Gemüsefond dazu gießen, alles einmal gut umrühren, zum Kochen bringen und sobald der Reis heiß ist und die Flüssigkeit nahezu komplett aufgesogen hat, kommt das Fleisch zurück in die Pfanne, alles ein letztes Mal gut umrühren und dann sind wir auch schon fertig. Die Gyrospfanne jetzt vom Herd ziehen, dann auf tiefen Tellern verteilen, mit etwas fein gehackter Petersilie garnieren. Außerdem noch einen Spritzer Zitronensaft drüber träufeln und dazu einen Klecks Joghurt servieren. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen. Bis zum nächsten Mal.